Heute auf der Rampart Ranch bei unserem großen Event Hubert von Tasser mit seinem schönen Rollabdeck. Und das ganze Video von uns beiden Schönen seht ihr auf YouTube. Steht in den Kommentaren. Kommt uns Besuch. $1 million off the tour, that's every day. 100 broads, that's every day. Getting this money,